Dutz hab ich e Freundin, gell? Aber des kostet mir Nerven, des darfst gleiwen. Des is e Katastrophe. Du, überall im Bett hab ich die Hoor, verstehst? Ewig lange Hoor. So lange Hoor hat die. Du, alles hast du da Goschen in, verstehst? Wahnsinn. Schnarchen tut's wie e russischer Schaufelbagger, verstehst? So was hast du noch nie gehört. Unvorstellbar. Und bis die einmal schlaft, da vergeht e Zeitl, des darfst gleiwen. Du, die flackt sich hin, weißt, ich flack mich hin und schlaf. Aber die legt sich hin, dann dreht sie sich 10-mal um, einmal in die Richtung, einmal in die andere Richtung, dann haut se des Knie wieder in den Sack rein, ihren Ellenbogenpfotzen rein. Dann steht sie auf, dann muss sie was trinken, dann flackt sie sich wieder hin, dann steht sie wieder auf, dann muss sie wieder aufs Klo, dann flackt sie sich wieder hin, dann hat sie wieder irgendwas vergessen, dann steht sie wieder auf, dann kommt sie wieder, dann flackt sie sich wieder hin und dann schlaft sie. Und dann fangt sie Schnarchen an. Aber kein normal Schnarchen net, gell? Ich mein, ich schnarch auch, gell? Aber wie die schnarcht, des is, wie wenn du mit einem russischen Panzer über e Blechdach umfährst. So hört sich des an. Brutal. Und dann mitten in der Nacht geht's Schießen los. Du, beim ersten Mal is der Opa gleich mit der Gasmasken, mit dem Karabiner und mit dem Stahlhelm in der Tür drin gestanden. Verstehst? So einen Schnalzer hat des da. Also, da bist wirklich nix z'nein. Ja, ja. Aber es is schon so, gell? Hilft ja nix. Muss halt auch mal sein. Pfiat euch.